Nein, ich schneide es eh weg, mir ist sehr wurscht. Das sagst du irgendwie in jedem Video, gell? Ja, hin und wieder mache ich es ja auch. Ja, das schaut schon richtig gut aus, auch auf der Kamera, gell? Ja, jetzt dann, weiß ich nicht. Ich dauert mir Stunden, aber es geht ja nicht. Ja. Filmst du schon, oder was? Sicher. Ja, also, den Anhang zum letzten Video, also das ist jetzt schon eingebaut, das Federbein, gell? Gut, du kannst ja mal herfilmen, wie das ausschaut jetzt. Ich meine, sie steht zwar im Ständer, aber das ist ja wurscht. Nur, dass man es einmal sieht, gell? Ja. Drück auf Pause kurz, ich weiß nicht wie. Geht schon? Also wie ihr es gesehen habt, im letzten Video haben wir ja die Schwingenlager gemacht und Federbeinlager. Oben haben wir euch, glaube ich, habe ich nicht mehr gefilmt und hergezeigt, aber es ist jetzt ziemlich ident zum unteren quasi. Und das Federbein haben wir ja vom MJ geholt, ne? Da habe ich davor das Problem gehabt, dass das so geknarzt hat ein wenig. Ich weiß nicht, ob man das hört, wenn der Kurti daher filmt. Ja, vielleicht hört man das irgendwie, keine Ahnung. Da hätte ich geglaubt, dass das weggeht, weil die meisten sagen, dass das eben das Federbeinlager, das BDS-Lager ist. Das war es aber nicht. Dann habe ich Rücksprache gehalten mit dem MJ und der hat eine super Idee gehabt, und zwar hat er das schon mal gehabt, genau beim gleichen Baujahr, also 2015, dass der Luftfilterkasten auf der Feder vom Federbein streift. Und da hat er gesagt, ja, dann nimmst du so, bestellst du Teflon-Bundle, das habe ich jetzt gemacht, das habe ich gestern beordert. Ganz normales Teflon-Band, das ist halt außen ganz rutschig, und er hat gesagt, dann rutscht das schön drüber und dann sollte das eigentlich weg sein. Ja, und das werden wir in dem Video halt, das wird eh ganz kurz, werden wir das machen, halt Federbein ausbauen, das nehme ich jetzt nicht noch mit, das habt ihr schon, das ist eh wertlos, die 4 Schrauben da in Summe, und ja, wenn das draußen ist, zeige ich euch das kurz, wahrscheinlich wo ich es hingepickt habe, oder ob man Sicht auf der Feder vielleicht irgendwo sogar, ob das geschert hat oder so. Ja, das zeige ich euch dann, wenn es soweit ist. Top. Bis gleich. Da erkennt man es ganz gut. Da siehst du es eh auch am Luftfilterkasten. Wenn du von der Seite reinschaust, siehst du es eh da auch, ja. da was so abgerieben ist. Und da unten, das gehört glaube ich eh auch dazu. Ja, das ist eh auch Mitgrund. Ja, Also, da das und da herum das. ist der Bock. Ich bin schon ziemlich sicher, das sei. Das auch. ist die Frage, ob das auch das ist oder nicht, aber das werden wir alles auspicken. Ich wollte ja eigentlich Stoppe einfach das Video, der ist auch komplett maronisch. mit dem Blitz nur dran erst. Nein, das machen wir jetzt sauber, den ganzen Spaß. Und dann werden wir das mit dem Teflon-Bundle da auskleiden. Schön, und hoffen, dass das dann weg ist, weil das geht mir echt, obwohl es ja eigentlich eh nicht stört, gell? Nein, nicht. Oben, unten, links, rechts, oben, also rechts, links, eh wurscht. Aber das hörst du unterm Fahren eigentlich eh nicht, aber das geht dann schon ziemlich, irgendwann schon ziemlich am Senkel, wenn das die ganze Zeit quietscht und stehst irgendwo und dann sitzt drauf und das hörst die ganze Zeit, das kann einfach nichts, gell? Na, vor allem zurück kannst du nicht sitzen, dass es nichts macht. Nein, eh nicht. Ja, wir putzen nochmal und dann melden wir uns wieder. Ja, genau. So schaut das Ganze aus, wenn es pickt ist. Ist jetzt keine Schönheit, aber das muss ja nicht schön sein, sondern das muss einfach nur von der Quietscherei vielleicht abhalten. Hoffentlich, ja. Was natürlich auch ein Fall, dass mein Einfall für die Quietscherei sein kann, weil der Heckrahmen halt gut verzogen ist. Ne? Der war zwar nicht von mir so, sondern ich habe es schon so gekauft, aber könnte halt auch eine gute Möglichkeit sein, warum das so ist. Ne? Ja. Ja, jetzt bauen wir das Federbein wieder ein und dann testen wir kurze Abschlussworte oder was auch immer, und dann sehen wir es eh wieder. Ja. Ja. Also wie man hört man nichts, hat daneben gestiegen. Somit ist die Thematik auch endlich einmal vorbei. Dann hören wir uns wieder. Somit hätte ich gesagt, naja, was Oh ja,